So haben wir den Rucksack. Also er fasst sich sehr schön an. Ne, es ist also, die Oberfläche fühlt sich anders an als Leder, aber es ist schon sehr, sehr gut imitiert sozusagen. Die Reißverschlüsse laufen alle gut. Vordertasche, also mein Handy jetzt mit dem Bookcase außenrum passt hier jetzt nicht so gut rein. Das ist auch ganz nett. Sehr schön finde ich hier die verdeckte Tasche. Das sieht sehr hochwertig aus. Das ist auf jeden Fall eine gute Handytasche. Ja. Die Seitentaschen sind ein bisschen knapp, die würde ich eher sagen für einen Schirm. Also meine 05 Edelstahlflasche bekomme ich hier mit Ach und Krach rein, aber das wäre mir jetzt zu umständlich, die immer da reinzustecken. Hinten ist noch ein Reißverschluss. Die Taschen sind alle mit dem braunen Stoff gefüttert. Der ist jetzt nicht so ganz weich. Ja, Innentasche, also Reißverschlüsse laufen alle gut. Hier sind noch zwei Taschen. Und hier ist noch eine Unterteilung in der Mitte. Die ist nicht so ganz hoch, aber natürlich hilfreich, um Ordnung in der Tasche zu halten. Ja. Die Gurte hätte ich natürlich schöner gefunden, wenn das Lederimitat noch ein bisschen weiter rübergegangen wäre. So sitzt es gerade mal ein bisschen über der Schulter. Das hätte noch ein bisschen hochwertiger ausgesehen. Sehr schön auch der Griff, der ist hier oben schön stabil. Schön zu greifen, das schneidet auch nichts in die Hand ein. So, jetzt ist ja noch der Extragurt. Hier finde ich es ganz schön, dass der Nylongurt nicht direkt hier angebracht ist, sondern hier auch nochmal so ein Kunstleder ist. Der ist ein bisschen kurz. Ja, über die Schulter ist er wahrscheinlich ein bisschen kurz. So, Gurte messe ich nochmal aus. Macht alles einen sehr guten Eindruck. Ja. Ein sehr schöner Rucksack, den man auch mal zu schönen Outfits tragen kann. Ich habe jetzt viele Rucksäcke aus anderen Materialien, aber das hier ist so der erste, der wirklich so dieses Lederdesign hat. Gefällt mir insgesamt sehr gut. This is a small backpack, but it holds a lot. As you can see, I've got my Zevia and a water bottle. This is the front. It has a small pouch in the front for keys or charging cords, receipts, whatever. It's nylon, so it wipes down nice and things don't tend to stick to it. It has a small handle. Also came with a larger carrying strap that I did not attach because I don't want to use that. It has shoulder straps. This is what I wanted, a backpack. Makes it easier on my shoulder and hands-free. It has nice strong zippers. This part I thought I wasn't going to like, the way it opens instead of from the top. But it's great because this is against your back and nobody's going to pickpocket your backpack while you're distracted. It opens up in here. I keep a change purse with my business cards. This is my makeup, cosmetics bag, my large wallet, all of my medications I have to carry everywhere. Nope. I need two hands to pull that out, but it's a large bag. Behind that, I have my bank pouch, has my my checks and deposit slips and pens. Behind that, there's pockets. Hard to see in here, but there's pockets back there, and I keep
my checkbook in one of them, which isn't there right now. You could keep your glasses or your phone or whatever in the other. I wish I could get this out with one hand to show you, but anyway, it's a lot of space, as you can see how big that is. Back. There goes the banking pouch. The wallet goes in the front. And plenty of room for your cosmetics and whatever else you want. And it stays put when you open it. It doesn't all fall out just because the pouch is on the flap comes down. I love it. It's pretty, very functional, and very well made. Strong sewn straps. Very nice. Porte-épaules grâce à la bandoulière amovible. Porte-main. Porte-dos. C'est réglable ici. Une poche arrière sécurisée par une fermeture éclair. Deux poches latérales. Une poche zippée intérieure. Poche pour le portable et petite poche plaquée. De grandes tirettes. Pour faciliter la fermeture. Une main, c'est pas facile.